Willkommen zu der 16. Folge von Let's Play Together Minecraft. Schweizerdeutsch, wir sind jetzt gerade im Bett gewesen und sind wieder aufgewacht und aussen dran donnert es. Ich kann mal aufs Dach oben schauen. Da ist eine Spinne. Ich nehme mal ein Schwert mit. Ah, dann halt das Schwert, wenn es nicht besser zum Bieten hat. Und ich habe fast kein Leben mehr. Wow. So. Dann gehe ich die Spinne und das, wo uns der Enderman geklaut hat, wieder einsetzen. Juhu. So, Kommt kein Blitz mehr. Das ist ja der Enderman. Oh. So. Ich muss mal noch ein bisschen. Ich tu mal unser rohes Fleisch und das Zeug in Wie den machen wir Ofen. es eigentlich? Dürfen wir jetzt sprinten, wo das auch ohne Mod geht? Sicher, das gehört Oh, jetzt zum Game. Ein Creeper ist in unserem Ding rein. Scheiße. Ja, Schau da. Gang nicht zu ihm rein, gang nicht zu ihm rein, ich sehe ihn. Ich esse mal das Fleisch, ich weiß nicht, was es bringt. Egal. Das von der Zombie tut irgendwie so einem vergiften oder so, aber ich weiß nicht genau. Ja, das von den Hündli auch. Wenn es nicht braten. Ja. Oh, schau, da ist ein Zombie. So. Du hast gewusst, wenn der Hunger, also wenn da die Fleischanzeige voll ist, nachher tut es automatisch das Leben aufladen. Müssen wir noch Schwerter machen? Was ist das? Ein Enderman Pearl. Ein Ender Für Pearl. was man das braucht. Das ist, dass die einen nicht sehen. Schon? Dann kannst du näher an sie dran gehen, ohne dass sie dich sehen. Sie sehen dich sowieso nicht, wenn du sie nicht direkt anschaust, nachher sind sie nicht aggro. Aber erst wenn du sie siehst, also wenn du mit dem Kreuz auf sie drauf gehst, nachher werden sie aggro und kommen auf dich los. Was ist da alles in dem drin? Eben Fleisch, das ist schon Was fertig. für ein Fleisch? Cooked Pork. Das ist das Normale und dieses ist, glaube ich, irgendetwas anderes. Das eine ist von den Kühen und das andere ist von den Schweinen. Und das Hündli ist vom Huhn, logischerweise. Ich muss noch. Man sollte, glaube ich, immer ein bisschen Ich etwas mache dabei mir machen. ein Eat. Oh, was macht die Pickaxe da? Also, was wollen wir jetzt machen, die Folge? Machen wir mal am Dings oben dran weiter. Und Dach. Ah nein, wir haben ja das da unten noch nicht fertig. Ja, genau. Ich Lagerung. nehme mal die Kiste mit, aber Wir brauchen noch Clean Stone. Cleanstone. Ich nehme das schon. Ja, wir haben ja nur drei, wieso haben wir nur drei? Ich tu mal sechs Cobblestone jetzt da noch drin. Wir haben doch letztens so viel Clean Stone gemacht, habe ich gemeint. Ah, im Ofen ist es noch. Kann's. Ich mache mir noch. Brauchst du auch noch ein Schwert? Nein, kann. Nice. Nochmal eins. Zwei Eisen braucht es und ein Steck. Oh, das geht donnert die ganze Zeit. Oh nein. Doch, Crafting Box. So. Ups. So. Das war falsch gewesen. Hast du eine Oh. Spitzhacke? Hey, ich habe sogar zwei Schwerter. Ja, Das eine ist, glaube ein ich, fast deins. kaputt. Ich bring dir eins runter. Hast du gehört, ich habe noch zwei Schwerter. Ja, jetzt haben sie es schon gemacht. Ja, ist ja egal. So, ich muss. Schau, ich rühre dir mal eine runter schon mal, aber die ist fast kaputt. Ist doch egal, ich muss nur eins. Schau da. Hast du sie? Ja. Oh. So, da, da, da. Da, da, da. So. Jetzt sieht der Raum schon mal einigermaßen gut aus. Außer das da. Fackel könnte man noch brauchen. Schau, da hast du eine bessere Spitzhacke. Ein Leiter ist irgendwie verschwunden. Hast du die genommen? Nein. Doch, wahrscheinlich schon. Du bist dort durchgelaufen. Ah doch. Kiste habe ich da, gell? Ja, Fackel hast du. Nein, die habe ich nicht da. Ich nehme sie gerade mit runter. Wie wollen wir noch ein Schild immer oben dran machen, was drin ist, oder wie? Ja, wissen wir schon, was wir drin tun? Geht das? Wir haben es eins zu lang gemacht. Schon, ja. Und sonst machen wir es noch eins breiter. Wir können das so. Ja, brauchen wir überhaupt so viele Kisten? Nein, es sieht auch cool aus. Ich kann noch mal zwei Kisten machen. Ja, dann müssen wir es aber gleich eins breiter machen. Wieso? Sonst passt es ja gar nicht. Doch, so an der Wand. Ja, aber da auf der anderen Seite kannst du ja nicht vor die Kiste wieder eins tun und sonst musst du es eins versetzt machen. Warte schnell. Ich komm grad runter. Ich tu mal ein bisschen Fackeln verschwenden. Oh nein, ich hätte vier Kisten müssen machen. Oh ja, stimmt. Nein, wir können auch so. Ja, Aber es sieht scheiße aus. eben. Machen wir da. Halt die Wand noch eins weiter rein. Ich kann nochmal zwei Kisten machen. Wenn das überhaupt geht. Da drin ist es. Schau schnell, ob wir noch einen Wooden Stair haben. Zwei haben wir noch. Eine brauche ich. Ich bring sie dir runter. Dann... So. Oh nein, genau. Hey. Die Leiter hat mich gefangen. So. Wie viel brauchst du? Oh. Eine oder zwei? Eine oder? Eine, ja. Ey, wir haben das Problem. Wir können da nicht alles mit Cleanstone machen. Weil dort oben ist schon... Siehst du es dort? Da kommt schon Oberfläche. Wir können auch... Ja doch, wir können jetzt... Ist es schlimm? Wir können... Warte kurz, tun dort trotzdem mal alles mit Cleanstone füllen. Tun dort trotzdem mal alles mit Cleanstone füllen. Ja, Moment. Ich kann gar keine mehr. Hast du keine mehr? Nein. Ich kann noch 6. Ich tue schnell 6 Cobble. Ich tue schnell ein paar Cobblestone rein. So. Ja, hast du jetzt schon 3 oder wie? Das verrottete Fleisch kannst du im Fall gar nicht in den Ofen tun. Und ja, ich kann schon 3 da. Oh, ja. Egal, dann haben wir auch ein bisschen mehr. Enderman, Enderman. Oh. Da schau, ich schau jetzt gerade, ob es wirklich nicht runtergenommen werden, wenn man nicht mit dem Ziel drauf kommt. Ja, jetzt, wenn du nicht, wenn schau, du jetzt nicht direkt anschaust, jetzt habe ich Perlen in der Hand. Jetzt machen sie auch nichts, wenn ich sie direkt anschaue. Okay. Aber wenn du sie nicht siehst, ich kann einfach an ihnen vorbeilaufen. Wenn ich sie nicht anschaue, nachher machen sie nichts. Doch mal einen angreifen. Skelett gegen Enderman. Oh, der ist ja gerade tot. Skelett gegen Enderman. Ich weiß nicht wo. Nein, lass doch. Ja, dich. Ah ja, du darfst ja eine haben. Ah, Zombie. Ja, cool. Ich habe noch ein Ei. Ich gehe jetzt mal dahinter schauen, wo das Loch im Boden gekommen ist. Wo hat es das Loch im Boden gegeben? Wieso das Loch? Aha, es war gerade hinter dem Haus gewesen. Ja, das bin ich ja. Irgendwo. Hä, wo ist es jetzt? Ah, da vorne, schau. Willst du jetzt aber dort nicht Wolle reinfüllen, oder? Nein. Ey, weißt du, was müssten wir noch machen? Wir müssen dieses Gewächshaus ausleuchten. Sonst kommen dann auch die ganze Zeit Monster. Das stimmt, ich kann auch mal so. Oh! Das ist jetzt nicht gut gewesen. Ich hab den gar nicht gesehen. Ich habe ihn vorher auch nicht mehr gesehen, aber ich habe gewusst, dass noch einer mit dem Gewächshaus ist. Die kommen ja nicht einfach so frei. Ja, das ist jetzt blöd. Dann müssen wir halt schneller reparieren. Und jetzt wird auch schon morgen. Einfach Glas ist noch dumm. Oh, das Sind wir ist da genau in der Dings, in der Höhle rein. Und irgendwo ist noch ein Skelett. Ich mach jetzt einfach mal da zu. So. Ah, da kommt Erde, da auch. Die Fertigen können wir ja auch noch grad abbauen. He? Juhu, unser Gewächshaus wird in die Luft gejagt. Ja, super. Die haben auch Biobauern nicht so gerne. Vielleicht müssten wir mal ein bisschen mehr Chemie verwenden. Wir brauchen aber jetzt müssen wir noch schnell Glas reinlegen. Sand, ja. Weiß nicht, machst du schnell oder soll ich? Ah, es ist gerade Nacht geworden. Ich hab's auch gemerkt. Du kannst schnell, ich kann sonst schnell, soll ich gerade noch Seeds mitbringen dann? Ich habe noch 25. Lange das? Ah nein, Weiß Creeper. ich nicht. Schon wieder. Vor unserem Haus, genau. Oh nein! Jetzt renne ich sogar noch ins Feuer rein. Brenne ich? Nein, ist wahrscheinlich nicht. Und so ein Hoe musst du auch noch mitnehmen, gell? Ja, mach ich. Ich kann aber gerade da anders zu mit dem Creeper. Oh! Ist er wenigstens im Wasser explodiert? Ja, ich kann ihn gerade ins Wasser können locken. Gut. Aber ich esse jetzt mal das verrottete Fleisch. Mal schauen, was passiert. Es passiert irgendwie nichts. Es tut nur das Fleischding auffüllen und das Fleisch wird irgendwie grün. Wow, was ist da? Achtung, Creeper sind da. Alles Monster sind rum. Hi. Wow. Spinne. Und ich glaube, es tut einen auch ziemlich viel. Also Leben abnehmen, wenn das verrottete Fleisch ist. Schon? Habe ich jetzt das Gefühl gehabt. Das wird mir egal. Und tut es von selber wieder auffüllen? Wenn's Essensanzeige ganz voll ist, dann wird das Leben aufgefüllt, ja. Aha! Ich habe gerade kein Glas. Glas können wir auch dann noch für dran brauchen. Cleanstone hat mir wieder 23. Ich kann es mal gerade unten einbauen. Ich glaube, das Gewächshaus wäre jetzt mal ein bisschen wichtiger, ne? Aha, ja. Ja, ich muss so oder so warten, bis Bis? Zeit ist, dass es Glas ist. Ja, das mache ich dann auch am Tag. Wenn die Folge nicht schon vorher fertig ist. Wow! Wow, ich bin gerade verdammt erschrocken. Es war plötzlich so eine Spinne hinter mir gewesen. So. Ich glaube, ich gehe besser mal ins Haus rein. Achtung, es sind noch Creeper und so. Ja. Ja, ich denke, wir machen dann in der nächsten Folge weiter. Die ist jetzt eh grad fertig. Gehen wir schlafen und nachher beenden wir die Folge. Okay. Also. Leave the bed. Nein, nicht leave bed, so. So. Also, das wär's gewesen. Merci fürs Schauen und Und tschüss. tschüss.